Im Oktober verwandelt sich das Erzgebirge in ein farbenfrohes Paradies, das dich mit seiner herbstlichen Pracht und idealen Wanderbedingungen verzaubern wird. Die Natur zeigt sich in sattem Rot, leuchtendem Gelb und warmem Orange. Perfekt, um die schönsten Wanderwege der Region zu erkunden und dabei die frische Herbstluft zu genießen. Wenn du durch die bunten Laubwälder wanderst, wirst du nicht nur von der Farbenvielfalt beeindruckt sein, sondern auch von der ruhigen, entspannten Atmosphäre. Das Rascheln der Blätter und das Zwitschern der Vögel schaffen eine friedliche Kulisse, die dich zum Innehalten einlädt. Die milden Temperaturen im Oktober bieten ideale Bedingungen, um die Region zu Fuß zu erkunden, weder zu heiß noch zu kalt. Tagsüber ist es angenehm warm und abends kannst du die Kühle bei einem gemütlichen Kaminabend genießen. Neben der beeindruckenden Natur gibt es im Oktober viele Veranstaltungen im Erzgebirge, die dir einen Einblick in die lokale Kultur und Traditionen geben. Regionale Feste, Märkte und Erntedank feiern, bieten die Gelegenheit typische Köstlichkeiten zu probieren und handgefertigte Produkte zu entdecken. So kannst du nach einem erlebnisreichen Wandertag auch das gesellige Beisammensein genießen und dich mit Einheimischen und anderen Wanderern austauschen. Wenn du also Lust hast, die herbstliche Farbenpracht in vollen Zügen zu erleben, findest du im Erzgebirge eine Vielzahl von Wanderwegen, die perfekt sind, um all das zu entdecken. Egal ob familienfreundliche Routen oder anspruchsvolle Trails, hier ist für jeden Geschmack etwas dabei. Du wirst garantiert unvergessliche Momente inmitten der beeindruckenden Landschaft und den charmanten kleinen Dörfern erleben. Pack also deine Wanderschuhe ein und lass dich von der Magie des Erzgebirges im Oktober verzaubern. Klick auf, sagt der Bergmann. Glück zu, sagt der die Müllerin. Egal ab, kommt Almighty, wo lege. Toll ab, bis zum Preis. Malта str Fermat obviously, Da ... én Bandung Gäste Hier, Cada schön ist in sein ... ... oder bei diesen lowen Züberg. ... ... ...